Wenn ihr verliert, gibt es eine Strafe vom Sender. Ihr werdet an eine Plakatwand geklebt. Zwei bei drei. Ordentlich. Und drei. Nein! Verloren. Sie dürfen sich freuen. Die beiden werden an eine Plakatwand geklebt in einer deutschen Großstadt und werden Werbeaufsage sprechen. Ich fühl mich, als wenn ich jetzt läche, sondern das G9-Einsatz-Training habe. Soll ich es auch machen? 9! Wo ist Klaas? Wo ist Klaas? Nein, der sollte schon da sein. Ist er aber noch nicht. Wir machen das schon. Da wird das schon alles werden. Da mache ich mir gar keine Sorgen. Was soll denn das schiefgehen? Das war keine gute Idee. Kein Problem. Das habe ich krass unterschätzt. Ein bisschen rumhängen. Ich halte mich da hinten so verkrampft, dass ich Angst habe, dass der Schweiß in meinen Händen das Holz aufweichen könnte. Noch ein Selters und los geht's. Das ist auch ganz schön hoch. Das Beste, was uns passieren könnte, ist, dass ich gleich einen Namenszusammenbruch kriege. Dann ist es offiziell eine richtige Strafe. Und keiner kann uns mehr vorwerfen, dass das alles abgekartete Kacke ist hier. Ich rede natürlich von The Masked Singer. Heute Abend ist das zu passen. Haben Sie dich eigentlich schon mal jemand gefragt? Nee, die Penner. Das Witzigste ist die Kati dort. Die sich selber die ganze Zeit einnebeln. Das findet sie heute Abend überall. Happy. Yeah. Cut. Haben wir. Ja, super. Hat dir das Spaß gemacht? Nee, das war wunderschön. Wir wünschen, dass wir das viel auf der Machen. Du bist mir richtig leid. Du hast aber schön durchgezogen. Joko hatte ganz nasse Schweißhände. Das war eine richtige Bestrafung für uns beide. Für mich. Ich war es auch vor lauter Zeit. Für dich war es einfach angelegen, am Nachmittag die Aufnahme zu machen. Für mich war es eine tote Zeit. Für mich war es eine totes Angst. Ja. Das ist nicht mein Ding. Ich habe keine Ahnung warum, aber nein. Du hast da so einen Kleber hinter dem Ohr stehen. Abziehen? Ja. Tafé? Nee, ich spüre nichts mehr. Okay. Joko ist komplett indolent. Vielleicht können wir damit arbeiten in den nächsten Jahren. Vielen Dank, Prusiden. We love to entertain you. This is my quest To follow that star